Erst haben die Blätter Farbe bekannt, jetzt verlieren sie jeglichen Halt. Wo gestern noch blühender Ginster stand, entblößt sich nun zögernd der Wald. Es dunkelt so früh, die Tage sind kurz, die Nächte einsam und kalt. Worauf du auch wartest, habe Geduld, du ahnst ja, es kommt nicht so bald.